tägliches familiengebet zum heiligen josef heiliger josef du vorbild und beschützer der arbeiter rette sie und ihre familien aus allen gefahren und bedrängnissen der zeit hilf ihnen und bitte für sie heiliger josef du beschützer der jungfrau und witwen und weisen hilf ihnen in allen anliegen des leibes und der seele heiliger josef du schutzpatron der sterbenden erflehe allen heute sterbenden und einst auch uns eine glückliche sterbestunde heiliger josef du schrecken der bösen geister verwehre in den zugang zu unseren familien und lass nicht zu dass eine seele unsere angehörigen verloren gehe heiliger josef du väterlicher beschützer und familien schenke uns gegenseitige liebe und den häuslichen frieden und hilf uns in allen unseren ängsten nöten und sorgen und bei der erziehung unserer kinder heiliger josef du fürsprecher der armen seelen tröste sie in ihren betrügnis und führe sie zu baldigen anschauen gottes heiliger josef du schutzherr der kirche schütze deinen heiligen vater seine bischöfe und priester und die ganze heilige kirche und bewahre sie im rechten glauben und in der einheit heiliger josef wir bitten dich sei du unser vater und beschützer führer und helfer damit wir alle in dem gegenwärtigen kampf gegen die unheimliche macht des bösen standhalten und zur himmlischen heimat gelangen amen ich grüße meinen schutzpatron sankt josef habe ich lieb es ist so wie ein hunde wie er den menschen hilft gott hat ihm die fülle und gnade verliehen er ist auch für die kirche der schutzpatron der welt kommt alle zu josef zum vater vom jesu kind er liebt alle armen und tröstet auch die er ist nach der jungfrau der grüße hier Heilige Mann, zurückgezogen lebte er im Heiligen Land. Wie staunenswert ist seine Größe, niemand war wie er. In großer Demut hat er seine Pflicht vor Gott erfüllt. Kommt alle zu Josef, zum Vater vom Jesu Kind. Er liebt alle Armen und tröstet auch dich. Er segnet die Menschen im Namen des Herrn. Sankt Josef wirkt immer ganz nah und auch fern. Sankt Josef war so liebevoll zum kleinen Jesu Kind. Er sorgte für Maria, beschützte Frau und Kind. Und wenn du willst, dann sorgt er auch für dich und auch für mich. Er führt uns wie ein Vater zu Gott ins ewige Licht. Kommt alle zu Josef, zum Vater vom Jesu Kind. Er liebt alle Armen und tröstet auch dich. Er segnet die Menschen im Namen des Herrn. Sankt Josef wirkt immer ganz nah und auch fern. Mit meinem ganzen Herzen will ich heut bei ihm sein. Dem heiligen Josef vertraue ich mich an. Besonders am Mittwoch verehre ich ihn sehr. Dann bete ich den Josef Rosenkranz zu Gottes Ehre. Kommt alle zu Josef, zum Vater vom Jesu Kind. Er liebt alle Armen und tröstet auch dich. Er segnet die Menschen im Namen des Herrn. Sankt Josef wirkt immer ganz nah und auch fern.